oder was? Expeditionsteam, vorwärts. Wie fühlt es sich an? Tut höllisch weh, Sir. Geht los. Los geht's. Geht an. Komm auf. Die Tiere im tropischen Regenwald. Die Regenwälder sind der Lebensraum für unzählige Tiere. Obwohl sie nur etwa 2% unserer gesamten Erde bedecken, sind hier schätzungsweise 80% aller Tiere zu Hause. Wie viele es genau sind, weiß niemand. Denn es gibt so viele faszinierende Tiere dort, dass Millionen noch nicht einmal entdeckt wurden. Den größten Teil der Tiere im Regenwald machen allerdings nicht Affen, Elefanten und Co. aus, sondern hauptsächlich Insekten, Ameisen und Käfer. Ein Wissenschaftler fand in Peru mal 50 verschiedene Ameisenarten auf einem einzigen Baum. Durch die große Artenvielfalt gibt es in den tropischen Regenwäldern viele Tiere, die für uns merkwürdig erscheinen. Fliegende Schlangen, Spinnen, die Vögel fressen, Frösche, die ihr ganzes Leben in Baumkronen verbringen und so weiter. Viele der Tiere haben sich auch so gut an ihre Umwelt angepasst, dass man sie kaum sehen kann, da sie fast wie ihre Umgebung aussehen. Die atemberaubende Artenvielfalt kommt hauptsächlich daher, dass viele Tiere sich so sehr spezialisiert haben, dass sie nur auf einem bestimmten Baum leben können oder eine bestimmte Pflanze fressen. Diese Pflanze fressen dann nur sie oder wenige andere Tiere. Außerdem leben im Regenwald deshalb so viele Tiere, da dies der perfekteste Lebensraum für sie ist. Es ist jeden Tag 20 bis 28 Grad warm und es gibt keine Jahreszeiten. Und deshalb müssen die Tiere nie dursten. Durch die immer weiter voranschreitende Abholzung des Regenwaldes verlieren jedoch immer mehr Tiere ihr Zuhause. Wird ihr Baum gefällt, sterben sie. Und als ob nicht schon genug Tiere durch die Abholzung sterben würden, sterben viele auch durch illegalen Handel. Jedes Jahr verelenden tausende Affen, Papageien und Jaguare, weil jemand sie zum Beispiel als Haustier oder das Fell im Wohnzimmer haben möchte. So sterben durchschnittlich unglaublich 137 Tiere- und Pflanzenarten pro Tag. Da die Pflanzen hier so perfekte Klimabedingungen vorfinden, gedeihen sie in überaus üppigen und riesigen Dimensionen, können aber auch winzig und sehr zerbrechlich sein. So werden manche Bäume 60 bis 100 Meter hoch. Habt ihr schon mal in einem Schwimmbad auf einem 10-Meter-Turm gestanden? Dann könnt ihr euch ja vielleicht vorstellen, wie unglaublich hoch dies ist. Diese Bäume, auch Übersteher genannt, haben meist einen so dicken Stamm, dass darin problemlos ein Auto oder manchmal sogar ein Schulbus passen würde. Die Überständer bekommen sehr viel Licht ab. Mit abnehmender Höhe wird das Sonnenlicht jedoch knapper und während die mittelhohe Kronregion noch relativ viel Licht abbekommt, wird es für die Pflanzen am Boden, den sogenannten Unterwuchs, zunehmend schwieriger an die lichtnotwendigen Energiequellen zu kommen. Selbst wenn es regnet, können schon mal ein paar Minuten vergehen, ehe die ersten Tropfen durch das dichte Blattdach hindurch gedrungen sind, um unsere Boden zu fallen. Obwohl noch unzählige Pflanzen unentdeckt sind, haben Forscher schon einige interessante Überlebenskünstler ausgemacht. Zum Beispiel die bekannten Lianen oder auch die Auslässerpflanzen, welche keinen eigenen Stamm bilden, sondern am Stamm, auf Ästen, Zweigen und sogar Blättern anderer Pflanzen wachsen. Sie fügen diesen dabei keinen Schaden zu oder saugen die Nährstoffe ab, sondern benutzen sie nur, um ans Licht zu gelangen. Die zum Wachstum zusätzlich benötigten Stoffe und Wasser nehmen sie hierbei selbst auf. Hierzu gibt es wiederum verschiedene Methoden. Die einen bilden Luftwurzeln, die das Wasser und damit die Nährstoffe aufsaugen.
Die anderen bilden aus ihren steifen Blättern die sogenannten Zisternen, also Becken, in denen das Wasser über die Blätter einlaufen und gesammelt wird, so ihre Nährstoffe. Diese Pflanzen bedecken die Bäume oft vollständig. You put the boom boom into my heart. You send my soul sky high when your loving starts. A jitterbug into my brain. It goes to bang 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 till my feet do the same. But something's bugging me, something ain't right. My best friend told me what you did last night. You left me sleeping in my bed. I was dreaming, but I should have been with you instead. Regenwald deshalb so viele Tiere, da es die perfektesten Bedingungen in diesem Lebensraum Leben auf. Durch die immer weiter voranschreitende Abholzung des Regenwaldes verlieren jedoch immer mehr Tiere ihr Zuhause. Oh! Es ist jeden Tag 20 bis 28 Grad warm und es gibt keine Jahreszeiten. Deshalb... Das war mein... So.